Oh mein Gott, Billy Bolt und Johnny Walker. Geil. Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWD Sports. Heute wieder Technik. Heute machen wir einen Vergleichstest. BMW, Baujahr 1979 gegen eine KTM, Baujahr 19. Wie viele Jahre liegen dazwischen? Was haben die zwei Motorräder gemeinsam? Doch, haben beide tiefer gelegte Fußrasten. Dann haben sie hinten 18 Zoll und vorne 21 Zoll. Für das Bike muss ich euch nicht viel erzählen. Ne? Das ist so das Erste, was aus meiner Schmiede ist. Zentralfederbeinumbau mit verstärkter Schwinge, mit 18 Zoll Hahn-Wheelsrad, mit White Power Upside-Down Gabel, mit 320 mm Bremsscheibe, mit. Ja, ziemlich schwer, aber hat schon um die 280.000 oder sowas drauf, hat schon einiges gesehen und macht immer wieder Spaß. Und da drin, muss ich sagen, ist er ziemlich leicht gelaufen. Was haben wir hier vor uns? Das ist ja ganz was Spezielles. Hat der Garrett von Speed Basics zusammengebaut. Garrett Gastran, auch der die E-Werks Bikes macht. Das ist eine SX 450 mit Recluse-Kupplung, mit Hinterradbremse hier, Vorderradbremse hier. Wo ist die Kupplung? Hinten ist da. Wo ist die Kupplung? Da gibt es keine Kupplung. Genau, das ist das Problem. Ich kann es euch nicht sagen, ob ich damit klarkomme. Wir haben jetzt gleich einen Vergleichstest mal eingeblendet. Ob man das vergleichen kann, ist jetzt relativ. Jetzt nach mehreren Minuten auf der Schwarzen Pfütsche beim MMC Schweinfurt, muss ich sagen, kommt man eigentlich gut mit der Recluse klar. Ich weiß aber nicht, wie es wirklich im Gelände ist. Ich
habe vorhin mal so eine Auffahrt gemacht, da wollte ich in die Kupplung gelangen und habe natürlich das Motorrad ausgebremst, weil es ja die Bremse ist. Ne? Also da oben bin ich mir noch nicht sicher, ob die Schaltkreise es zusammenbringen. Ihr könnt es auf jeden Fall erfahren, wenn wir die ersten Rennen fahren. Das nächste Rennen müsste so in 3-4 Wochen sein. Beim MSC Schlüchtern heißt es, glaube ich. Heißt das MSC? Ist völlig wurscht. Also in Schlüchtern auf jeden Fall. IGE-Rennen. Da will ich mit der und mit der Grünen, wenn Gott will und sie bis dahin fertig ist, an den Start gehen. So was würde jetzt noch die Leute interessieren. Was ist Rekluse? Rekluse ist so eine Art Automatikkupplung. Da gehe ich mal da drauf, das ist das Logo. Ja, so ein Kupplungskorb mit Fliehkraft. Ja. Da habe ich heute auch schon Maggen eingefangen, glaube ich. Hat sich mal laut angehört. Das weiß ich nicht, ich bin hin und her gerissen. Also ich glaube, dass ich es jetzt als nächste Instanz mit dem Kupplungsnehmerzylinder probiere und versuche die Kupplung und die Fußbremse hineinzubauen. Weil ich. Ja. Ja, genau. Aber das E-Moped hat einen Vorteil. Ich habe vorhin versucht, hinten übers Rohr zu fahren, über das doppelte Rohr. Und da ist es so, dass das Rad kann ich ja nicht kuppeln, also es rollt so rein. Und bei einem E-Moped ist es direkter. Hier hat es eine Verzögerung. Und die Verzögerung, die ist echt schwer mit zu berechnen. Also wahrscheinlich geht es natürlich es geht alles mit Übung und Training. Die Frage ist, will man das? Will ich so lange damit jetzt rumfahren, dass ich das rauskriege, wann der Punkt kommt, wo ich übers Rohr muss? Die nächste Sache ist, bei der IGE brauche ich das eigentlich gar nicht. Da wird es nie so ein Rohr geben. Ne? Also es könnte auch so funktionieren. Für mich total schwierig, mich da jetzt festzulegen oder mich da einzufinden. Ich bin heute den ganzen Tag schon aufgeregt wegen dem Moped. Ne? Ja, wirklich. Weil es ganz komisch ist, auch beim Springen. Du ziehst normalerweise die Kupplung beim Springen und willst das Motorrad in der Landezone steuern. Und jetzt, keine Ahnung. Ja. Und dann manchmal beim Runterschalten, weil beim Schalten ziehst du auch keine Kupplung mehr. Ne? Beim Runterschalten tust du automatisch in die Bremse lang. Okay, das ist okay. Aber beim Raufschalten machst du es auch aus Versehen und das ist nicht okay. Also man kann sich da jetzt, ihr könnt ja eure Kommentare mal drunter schreiben. Ne? Man kann sich da jetzt wirklich das alles gut oder schlecht dreht. Das ist ganz schwer. Also wie empfinden die Leute das oder was denken die darüber? Schreibt das einfach drunter, sagt, ey, bist du bescheuert, ohne Kupplung fährt man nicht oder ey, die Rekluse ist total geil oder ist ja cool, dass das wie ein E-Moped ist. Oh, ich kriege einen Ausschlag, glaube ich, E-Moped. Ich habe das Wort in den Mund genommen. Das ist der Geier, ne? Billy Bolt. Hey, könnt ihr euch noch daran erinnern? Das ist der junge Mann. Der junge Mann von Rottleben. Hopp, machen wir eine Fasterwende, dass die Jungs was sehen. Machen wir eine schöne Fasterwende. Na, guck mal. Da wird noch gefahren, ne? Nee, überhaupt nicht. Habe ich noch nie können. Weißt du, guckt mich mal an. Sehe ich so aus, als würde ich beim Förster wenden? Komm, bitte! Ich sag zum Förster, ich fahre da durch. Jetzt sind wir einige Runden gefahren. Ich kann einfach immer noch entscheiden, soll ich das so lassen oder soll ich es nicht so lassen. Ich glaube, das geht darauf raus, dass ich den ersten IG-Wettbewerb in der Klasse 8, ne, das ist über 40, also bei den alten Herren, mal so fahre. Einfach mal probieren. Gibt ja nichts zu verlieren. Und dann sieht man es am ehesten. Aber ich kann euch sagen, dass ich der Erste bin, der aus dem Start rausfährt und bremst, weil er Schalt will. Wer liegt nah? Das ist der Schar, das macht er immer nach dem Start. Alle Rekluse-Fahrer, ja, Klick. Ich weiß auch nicht, das ist voll komisch. Du, wenn von der jetzt da drauf steigst, musst du voll aufpassen, dass du nicht hinfällst. Ne? Und ich glaube trotzdem, dass man sich dran gewöhnt. Das ist beim Fahrrad auch so. Also es ist echt spannend gerade. Ne? Wenn euch das Video gefallen hat, liked uns in Instagram, Facebook, YouTube. Oh mein Gott, Billy Bolt und Johnny Walker. Geil, geil. Liked uns Instagram, Facebook, TikTok und wo auch sonst. YouTube Short.
Macht die Glocke an, ich danke euch. Bis dann, euer Manuel. Wie viele Minuten haben wir drauf? Das sind die schönen Klimmklamotten, die alle nicht lieferbar sind. Jetzt muss ich nochmal neu anfangen. Ne? Ich danke allen, die uns treu sind. Wenn euch das Video gefallen hat, dann liked uns in Instagram, TikTok, in Facebook, in Google, in LinkedIn. Gibt Google-Bewertungen. Ja, gibt Google-Bewertungen. Das ist ganz wichtig. Auch Facebook-Bewertungen sind auch wichtig. Ja, Facebook gibt es Bewertungen. Ja, Facebook gibt es Bewertungen vom Geschäft. Ja.